Greeny Versprechen mit Mozart, Alter, 87k? Der Dude hat auch 4k in 20 Stunden? 4k und 200 legs. Komisch. Aber, Digga, fire. Wie viele Kommentare? 42? 4k? Bisschen viel auf für Digga, ne? Hm. I don't know. Ja, Digga, ich hör diesen anderen Greeny Song jetzt an, Alter. Weil, to be honest, mach geht so, okay, ich mach geht so. To be honest, Glitzer fand ich auch richtig krank. Aber ich finde, er müsste gar nicht so Features machen, so viel. Er hat auf jeden Song ein Feature, Alter. Ich finde, er müsste gar nicht machen, weil Greeny ist selber so krass, Alter. Und Greeny kannte ich von Instagram nur wegen diesem Trap-O-Die-Shit. Dann hab ich auch gesehen, dass er Mucke macht. Und dann fand ich eigentlich seine Mucke immer ziemlich geil. Er hat mir nie die Mühe gegeben, mir wirklich so das reinzuziehen. Dann mach ich jetzt nicht diese Livestream, Alter. Boah, eigentlich kenn ich die Lauterbox. Dann mach die Lauterbox, ganz laut. Mach die Lauterbox, Alter. Ich, äh, so fang ihr, äh, deutschen, deutschen fucking Akzent. Nimm mal die 12-Box, ganz laut. 3,5 Millionen Euro. Ja, Mufasa, ey. Verstehst du, was das ist? F***. Digga, die Videos sind geil von Greeny. Probier doch, ne? Mozart auch next up. Nice. Auf Position. Musiker Alex. Musik. Und ich feier, Digga, ich feier alles an seinem Visuals, Alter. Jetzt ist es wieder produziert von Broke Boys, yes. Aber auch von Greeny, schön? Aha, da ist ja Mozart und ja Mufasa. Musik. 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 Aha, deshalb meinte der, die mit den grünen Haaren ist in jedem Musikvideo. Okay, okay, okay. Ja, Digga, aber seine Musikvideo sind immer krass, Digga. Was ist das für ein Gebäude, in dem er drin ist, Alter? Musik. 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 Baby, das ist kein Ding, ich will nicht kleben, komm bitte mach dein Ding, für mich macht's kein Sinn, wenn es mir kein Geld macht, will nix einbringen, der Weg ist steinig, aber ich bin's don't, dass die Jungs mich gar nicht, sie hören es heimlich, ich weiß, die Hände, sie hören es heimlich. Digga, Greeny, krasser Künstler generell, ich finde das ne krasse Stimme, ne geilen Flow, auch wenn die Lines mich jetzt nicht fucking überragend oder sowas, sie sind nicht so zu überragend oder sowas, er flow da einfach nice, er hat ne nice Stimme, kommt geil auf den Beat, alter. Der Minus, der Weeds, geht so, Bau Backwoods wie Torpeda, Moser, Markus, Igor, der Klir ist Nemo, alles nur Toys wie Lego, sie sagt, sie kennt mich von IG, brauche im Club keine ID, mische Designer mit Nike, ne neue sieht aus wie ne Barbie, Highspeed, Broke Boys, das ne ist so eisig, dieses Jahr is meine Ohna von Gucci, doch nächstes Jahr rock ich ne Breit, so vom Eisen ohne Koffer. Young Pirate, alter, Young Pirate, digga, Young Pirate kenn ich von einem Song, alter, ahja, sie ist ne 10 von 10, sie ist ne Standard, oder sowas, digga, jetzt singen wir an ihrem Tango, oder sowas, ist das Young Pirate, alter, bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, aber er ist auch, das ist ne Finesse Gang, glaub ich. Ich bin links, ist locker, habe keinen Chef, deshalb feier ich auch sonntags, yeah, Slime, I got money on my mind, yeah, yeah, ich flex, ohne ID komm ich rein, yeah, yeah, im Trainer lauf ich an Security vorbei, yeah, yeah, ich brauch ein gutes Gas, die haben mich unterschätzt, teure Marken, viele schlappen und das nur vom Rap, Ja, viergang, rauch ich locker, teure Jeans, genau wie ein Rockstar, durch mein Hobby mach ich money, Pirate wie ein Somali, fahre Uber, kein Taxi, yeah, yeah. I know, digga, Part war stabil, alter, aber ich find, bei jedem Greeny Song, den ich bis jetzt gehört hab, hat er gecarried, alter, hat das Feature jetzt nicht unbedingt viel geeditet, digga, das Feature, ich mein, sein Part war stabil, alter, und er hat geile eigene Songs, das, was ich kenn, digga, violent, aber ja. Ja, safe, die mit dem grünen Harnis in jedem Greeny Video, alter. Ich flex, ohne ID komm ich rein, yeah, yeah. Ja, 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 ja Vielen Dank.